Hi, Heels! Wow, ich bin so groß! Ich bin ein Riese! Piper, sieh mal! Wir haben die gleiche Größe! Was? Ich hab Yoga gemacht! Ich hab dich nicht gehört! Oh, vergiss es! Hey Mädels, vereilt euch! Wir fangen an! Okay, Nicole! Das gehört mir nicht! Dieses T-Shirt gehört mir auch nicht! Lass uns tauschen! Schon besser! Meine Augen! Oh, kein Parfüm! Es regnet nicht mehr! Ich kann gehen! Ich bin dran! Endlich! Was? Ich kann in diesem Spiegel nur meinen Bauch sehen? So ist es besser! Oh, mein Rücken! Autsch, mein Kopf! Ich hasse dieses Bart! Die Arme! Was? Ich muss springen, um in den Spiegel zu sehen! Ich seh aus wie ein Mini-Joker! Mädels, wärmt euch an der Stange auf! Kommt her! Wer fängt an? Los, Cécile! Wahnsinn! Meine Beine sind genauso lang wie die Stange! Nicole, du bist dran! Ich hab dich! Danke, Coach! Du hilfst mir immer! Oh, was ist mit unserer Kleinen? Na los! Zeig uns, was du drauf hast! Wow, es ist so hoch! Ellie, sieh nicht nach unten! Hilfe! Hallo? Notruf? Hört mich von der Stange runter! Oh, noch ein Zwerg! Oh, ein Käfer! Weg mit dir! Ah, ein riesiges Monster! Hilfe! Dieser Käfer frisst mich! Hilf mir doch! Ich kümmere mich darum! Hier! Das Biestus besiegt! Entspann dich, Ellie! Fang, Ellie! Hey, wird nicht so doll! Ich schaff das auch! Gefangen! Los, fangen! Hey, Piper! Fang! Oh nein, was mach ich denn jetzt? Ich komm nicht ran! Na super! Vielleicht krieg ich die Frisbee-Scheibe mit meiner Mütze runter! Nee! Und wenn ich meinen Schuh benutze? So wird das nicht! Brauchst du Hilfe, Ellie? Hier sind deine Sachen, du Zwerg! Mir reicht's! Mädels, lasst uns weiter tanzen! Spürt den Rhythmus! Macht mir nach! Eins, zwei... Cha-Cha-Cha-Cha! Tanzt mit! Darf ich mitmachen? Natürlich, Zwerg! Schau dir meine Bewegungen an! Halt mich fest! Oh, sie sieht hier an! Shorty, das reicht! Nächster! Hi, Coach! Let's dance! Wow, wir haben keine Zeit mehr! Bye! Oh, Coach! Ich bin hier! Oh, wir sind ein perfektes Paar! Ruf mich an! Lass uns zum Talent-Wettbewerb gehen! Ach, was soll's! Jemand muss die Schaukel anhalten! Ich kann den Bohnen nicht erreichen! Oh, Piper! Rette mich! Der Bohnen ist so weit weg! Okay? Puh, endlich! Ich kann leider gar nicht schaukeln! Meine Beine sind zu lang! Ladies, haltet eure Positionen! Legt euer Bein auf die Stange! Fangt an! Zuerst du, Nicole! Das ist einfach! Und eins! Und zwei! Zuerst du, Nicole! Und... Runter! Ich bin bereit! Heiliges Bein! Ich brauche eine Pause! Mal sehen, wie groß ich bin! Ich werde viele Zentimeter brauchen! Ich bin gespannt! Was? Hat mich jemand gerufen? Oh! Hi, Ellie! Ich hab mich gar nicht gesehen! Müssen mich auch, Piper! Beeil dich! Du bist aber klein! Wie groß seid ihr? Richtig groß? Oder super klein? Wir sind auf eure Kommentare gespannt! Wir sind drin! Wow! Kommt! Wir gehen auf die Rutsche! Wir gehen auf die Rutsche, Nicole! Champions geben nicht auf! Das war überhaupt nicht schlimm! Ich will auch runterrutschen! Das war's! Ich bin schon unten! Was für eine tolle Rutsche! Dein Ticket, bitte! Danke! Geh durch! Wie viele wollen denn noch rein? Was hast du da, Kleine? Kissen sind nicht erlaubt! Was? Ich hab ne Idee! Ups! Ich hab eins fallen lassen! Schlaf! Ich kann nichts sehen! Deshalb brauch ich ja die Kissen! Das ist die perfekte Höhe! Taucht in den Pool! Tada! Das ist so erfrischend! Ihr seid dran! Oh, mein Bein! Keine Sorge! Ich bring dich zum Arzt! Es wird alles gut! Doc! Du hast eine Patientin! Kümmere dich um sie! Oh, mein Rücken! Sie hat das mit Absicht gemacht! Oh, mir ist schwindelig! Hab dich! Mach erstmal ne Pause! Was fehlt dir? Wie kann ich dir helfen? Willst du eine Spritze? Das ist nicht fair! Ich bin auch verletzt! Soll ich dich auch tragen? Gut! Puh! Nur noch ein bisschen! Doc! Sie haben eine neue Patientin! Hier ist ihr Bein! Und der Rest liegt im Pool! Ich brauch Schaumfestiger! Ist das alles? Kriege ich auch etwas? Klar! Danke! Ups! Mädels! So sollte man auf einem Trampolin springen! Leo! Ich mach mit! Wir werden die Sterne erreichen! Ich will aufspringen! Elli! Elli! Ich komme! いや kurz! Ich komme! Ich komme! Ich komme!